Bonjour zusammen. Es gibt einen Garten in Erstein, speziell eingerichtet für die Leute sagen, dass man mit weniger Mehl, ohne Kunst mischt und mit weniger Sprenzen gutes Gemüse züchten kann und vor allem alte, schmackhafte Tomaten. Und in den Garten entdecken wir auf den Bildern von Valérie Ruiz-Souris. Das Ziel ist einfach, den Leuten zu zeigen, dass man anders Garten machen kann, Gemüsegarten. Jeanne ist eine von den 10 aktiven Bénévoles, die diesen Garten namens Canopter unterhalten. Der ist vor kaum 3 Jahren neben dem Ersteiner Lycée Agricole angesetzt worden und hat vor allem einen pädagogischen Zweck. Dass wir vielmals den Leuten explizieren können, dass Pestizide und so Dinge nicht aktuell ist. Ich brauche nur zu sagen, wie groß oder wie enorm alle Courgetten au Potimarron waren. Ohne nichts. Hier wird alles nach den Grundsätzen der Permakultur gezicht. Heu oder Stroh auf dem Grund, für eine ständige Feuchtigkeit, wenig Umstechen und glückliche Bodenwärme. Mitglieder vom Verein Canopter haben auch kürzlich das Gewächshausgebäude 1,20 Meter unter der Bodenfläche. Ist immer dieselbe Temperatur, ob es Sommer oder Winter ist. Zwischen 12 oder 14 Grad. So im Sommer ist es nicht so heiß und im Winter ist es dann mehr wärmer, als wenn es draußen friert. Die Bénévoles wollen jetzt den Winter beobachten, inwiefern das Gewächshaus, das von Bolivien stammt, sich hier anpasst. Die kleine Kartonlade enthält einen wirklichen Schatz. Tomatenteig von Canopter. Bénévoles sammeln Kerne von 100 alten Varietäten, die sie hier abwechselnd sichten. Diversité de couleurs, diversité de saveurs, diversité de formes, une diversité de précocité, etc. Donc c'est une variété extrêmement riche. Et donc on les fait découvrir, on les fait goûter, on les fait regarder. Für die Kerne sammeln, die das Jahr darauf wieder gepflanzt wären, gibt es 2 Methoden. On récupère les graines dans des petits pots qu'il va falloir soigneusement étiqueter. Et après on rajoute de l'eau et en fait on va laisser fermenter quelques jours. Und dann beben sie ihn zusammen und können getriegelt und glasiert werden. Und es gibt die zweite Methode. Maintenant, il n'y a plus qu'à les laisser sécher. Et cette fois, c'est pas gênant qu'elles collent, puisqu'en fait, au moment où on va les semer, ce qui va se passer, c'est qu'on va préparer un petit lit de terreau, on va poser notre feuille bien sèche dessus, un petit peu de terreau par-dessus, et après ça va germer et le papier va disparaître tout seul. Im Février gibt es dann einen Samenaustausch, damit jeder Mann die alten Tomatensorten widersetzen und genießen kann. Die Bénévoles bauen auch einen doppelten Weiher aus. Ein Teil für Fisch, der andere mit Schilf fürs Wasser filtrieren. Jeder, der so einer einrichten will, kann hier die Inspiration finden. Dann ist es nicht so einfach, dass so ein Equilibre wird zwischen dem Wasser und zwischen den Pflanzen. Und der kleinen Frösche, die Libellule und so. In dem Garten können alle etwas lernen. Denn ab Février wären auch wieder Stage und Werkstätten organisiert. En trame de fond dans toutes les formations, c'est vraiment cette... J'accentuerai sur le fait que l'homme fait partie de cette nature, on fait partie d'un tout. Et quand on en prend soin, qu'on se nourrit correctement, tout ça, en fait, ça nous touche directement. Et moi, c'est vraiment ça que j'essaie de faire passer à tous les gens qui viennent ici. Und das Ziel ist, dass jeder sich hier wohlfühlt in Zusammenhang mit der Natur und mit seinen Mitmenschen.